Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft. Heute wieder mal mit dem DevShake 6. Hallo. Kannst du ja, musst du nicht zuschauen, ist gut. Und Ja. Ja, Bobby, ja, genau. Und ja, er hat schon lange keinen Part mehr mitgemacht, habe ich das Gefühl, aber ja, vielleicht habe ich da nur das Gefühl. Irgendwie. Auf jeden Fall sind wir auf die Idee gekommen, wir könnten da so die ganze Landschaft mit so behinderten Glasgängen vollpesten. Und haben wir die Idee gehabt, wir könnten einfach da mal so einen hinschiessen, weißt du, so. So im Sinn von da zum Beispiel. Und nicht nur zum Beispiel, sondern genau da. Ich bin ein bisschen in der Mitte. Ich eben nicht, weil dort Stegen im Weg ist, siehst, checkst, da kannst du ja nicht rüber. Schau mal, Fabi. Also weil da ja das Loch ist. Da kannst du Oh, echt viel besser. Das ist heavy. Und vor allem trifft es so den Berg, sonst trifft es den Berg ja nicht. Machst du mal aus dort oder so einen Weg führen, um zu schauen, wo es hinkommt? Ja. Okay, mach. Oha, du kannst ja da hure gut. Oha. Geht's auch schneller? Die Frage ist, wo da hinführt. Also dann würden wir jetzt hinter den behinderten Berg ein. Die Frage ist, ob sich. Ja, was wollen wir dort machen? Ja, egal. Da wäre auch verdammt geil. Da müssen wir, glaube ich, auch noch etwas machen. Ich hätte die ganze. Dann fliegen wir wieder wo. Ja komm, ich mach Ich da kann mal. fliegen. Ich mach da gescheiter. Sonst geht da ewig. Ja. Und wir haben der Tierfarm noch ein bisschen, ja, nicht weitergemacht, aber Tiere ein bisschen vermehrt, mit ein bisschen Weizen und so. Wenn man es dort unten gerade vielleicht sieht. Aber die kommen immer noch auf die Fenster, ist ja egal. Brauchen wir Glas? Ich habe schon, also ja, theoretisch schon. Ah ja, genau. Also was wollen wir jetzt da innen? Also ich meine, das sieht ja auch hure scheiße aus. Da geht ja einfach da so ein Gang durch, so, einfach so. Wenn wir da irgendetwas reinbauen oder so. Vielleicht. Wie? Da in Bergen. Weißt du, ich meine, für irgendetwas machen wir den behinderten Gang. Oder nicht? Für Ja, nichts. der ist noch dick, der Berg. Der erste ist schon für nichts. Ist. Eben, aber der Der zweite ist erste einfach so ja. schön. Ja, das stimmt. Es geht einfach darum, dass die ganze Welt so verpestet aussieht. Also so vollgebaut halt. Ah, Hey, wie dick ist der Berg? Ich hab gemeint, das ist so ein kleiner Berg. Geil, Kohle. Wo bist du? Wir haben ja keinen Platz mehr für Cobblestone. Genau, das Lager müssen wir auch Ich tu's erweitern. einfach mal beim Dirt rein. Ist gut. Ja, mach mal. Beim Dirt halt. In einem anderen Part oder im nächsten Part oder so müssen wir unbedingt das Lager erweitern, also das ganze Ding grösser machen. Also weißt du, dass wir noch mehr Kisten können reintun können, das Ganze weiter hinten, falls du weißt, was ich meine. Puh, Da ja. können wir mehr Kisten reintun wieder, nochmal und vielleicht auch noch, keine Ahnung. Ja. Hey, wie viel Kohle hat es jetzt da wieder? What the fuck, ich hab gemeint, der Berg hört da gerade wieder auf. Das ist ja ein verdammter Berg. Vor allem ist alles voll Kohle da. Ich meine, was erlaubt sich der einfach? Nein, das haben nicht wollen. Ah, endlich. So, ich bin wieder draußen. Hä, aber was wollen wir da drin machen? Das sieht ja eh hure behindert aus. Der ist gar nicht geil, der Berg. Also, wenn wir höher runter wären, wäre es eh geil, das stimmt. Aber auf dieser Höhe ist scheiße. Ich hasse jetzt den mit dem Zeug da, glaub. Mit was? Was machst du Ja, überhaupt? da, Glas, genau. Bullshit. Was Ich hol Glas? Glas. So lang? Glas. Oha. Ja. Krass. So lang. Heftig. Ja, die kodierten Kisten da, die sind schwierig zum Öffnen. Das ist nicht so einfach. Das stimmt schon, ja. Ja. Wie würde ich da aussehen? Wir können Glasscheiben machen, wenn wir in der Mitte Glasscheiben würden machen. Das würde sicher geil aussehen. Ja, ist egal. Wie Nein. in der Mitte. Schau, also es ist ja zwei hoch und dann oben einfach Scheiben. Dann wird es einen besseren Übergang geben, anstatt Glasblöcke Scheiben. Fuck. Auf der Seite. Ja, genau. Also die Wände von dem Gang. Ja, genau. Aber nicht bis am Boden, nur das obere. Aber ja, jetzt ist schon fast spät. Also noch nicht, aber trotzdem, ja, keine Ahnung. Und das Krasse ist, eben, es gibt jetzt. Aber das ist ja nicht gleich wie der andere. Eben, darum mache ich so jetzt nicht. Das Krasse ist, es gibt jetzt so Ferien, so 2 Wochen, so ab nächste Woche. Und dann können wir Ja, einfach, und das sind wir nicht da. Eben, da sind wir nicht da. Also er ist. Also du ja, so teilweise, ja. Und dann gibt es einfach keine Parts mehr für 2 Wochen. Also ich habe sie jetzt ein bisschen vorgesorgt, ich habe jetzt jeden Tag extra immer zwei Parts zugeladen und nie einen, also ja. Falls ihr noch nicht alle geschaut habt, könnt ihr die und dann schauen. Ich werde sicher noch ein Info-Video machen, aber das ist noch heftig. Ich meine, 2 Wochen. Ich meine, ich weiß nicht, ob die da überlebt. Abhängigkeit. Ja, voll. So ohne Green Ray Gaming Let's Plays. Kann sein, dass du Glas Oha, mitgenommen hast. Er lebt. Oha, Wer? Der Golem lebt und macht Schnee. Schon, hast du jetzt wirklich einen gemacht? So grusige. Vor allem machst du einfach ein Snow Golem. Ah. Komm mir gescheiter helfen, du machst immer irgendeinen anderen Scheiß während dem Let's Play, habe ich das Gefühl. Ja, ich habe noch da erledigen. Ich habe halt ein bisschen lang gehabt bei diesen Kisten eben. Ja, Ja, bis man die Code zusammen herausfindet und so. Ja, das kenne ich. Ja, das ist so, ja. Eben, sag ich. So eine Verarschung. Ja, du hättest halt nicht alles müssen Passwort schützen, von dem her. Das stimmt schon, ja. Ja, brauchst du Glas? Ja, ich habe eigentlich, aber ja, du kannst mir da auch helfen vielleicht mal. Da wird es nicht so hure lang gehen. Also baue ich da einfach weiter. Was einfach weiter, ja, einfach auf der Seite, ja genau. Oh fuck, hey. Aber nur eins hoch, gell? Okay, der plötzlich hinten runter. Nein, kannst gar nicht. Hinten ist eine Wand, also so im Sinn von Wand halt. Ah. Geh weg da. Ist ja hart. Ja voll, Geh weg. Geh du weg. Bin ich ja dran. Oh, jetzt komme ich nicht mehr drauf. Da müssen wir auch noch Verdammter Pumpkin Fuck. Seed tun. Ja, was tust du da einfach ein Glas mit in den Weg? Ja, was läufst du einfach ins Glas, das mit dem Weg ist? Wie wollen wir da mit der Den Beleuchtung? Boden müssen wir noch ändern. Jetzt müssen wir alle dort wieder abbauen. Ja voll, Hey, das war genial gewesen. Du bist echt genial. Eben sag ich. Was, bist jetzt du gerade rausgegangen oder so? Hä? Bist jetzt du gerade rausgegangen oder so? Nicht, dass ich wüsste. Du bist aber nicht mehr im Game. Oha. Voll Ja, verarscht. merkst du jetzt den? Ah. Oha. Und, bist du's? Schon ziemlich, hä? Noch nicht. Das ist. Oha, der Schneemann, der schwimmt ja. Voll. Es sieht verdammt geil aus, weil das am Ende vom Gang Licht hat und im ganzen Gang eh nicht. Aber wie wollen wir den Ding eigentlich beleuchten? Ah, jetzt bist du wieder da. Hä? Wie? Wie wollen wir es beleuchten? Also die Gänge, als Gas kannst du ja keine Fackeln und so machen. Ich kannst mich mal da durchlassen und Boden machen, dass ich kann. Also mach, ich fahr von dieser Seite an. Nein, was machst du? Du musst jetzt so einen grusigen. Ah, Ja, der halt nicht. Eben, wie wollen wir da beleuchten, wenn wir Pumpkins machen irgendwo? Ja, wie bei diesem, so auf da bei der Seite am Ende. Ja, aber der ganze Gang ist ja der unbeleuchtet. Wenn der Gang beleuchtet wäre, würde es eh auch noch geil aussehen. Ja, und von wo? Eben, da frage ich mich. Wo geht der Gang da hinten hin? Hast du den schon gebaut? Ich habe einfach mal geschaut, wie weit es geht. Und da hinten ist wieder fertig. Nein, das Hinten ist. ist es dunkel. Ja, So als wär's Nacht. Mach, es ist Nacht. Mach, Hat's Monster? Ja, es hat Monster. Also hat's Monster? Ja, es hat Monster. Verdammt, es hat Monster. Mach gescheiter wieder zu da. Wo hat's? Vor allem, da ist es überhaupt nicht ausgeleuchtet und nichts. What the hell? Jetzt kommt der Ja, Creeper. das ist immer das Gleiche mit dem. Der bringt dich um. Das kenne ich. Da hinten bekommen wir auch noch Schneemann, oder? Ach, hey. Du hast irgendwie ein bisschen Freude, hä? Ja, der gefällt mir. Jetzt komme ich nicht mehr. Ja, und was machen wir jetzt? Was haben wir jetzt da ganze bauen? Da frage ich mich eben auch, aber Das ist ja langweilig. Also machen wir mal irgendeinen Raum oder so rein, würde ich sagen. Boah. Weißt du, so im Sinne von Raum. Also, den Boden machen wir sicher innen noch höher. Wir könnten machen, dass das Ganze wieder hochgeht, aber nicht weiter runter sicher. Weil wir sind jetzt schon hure weit unten. Wenn wir Ja, wie alles sieht der aushöhlen- Berg da aus? Der Berg ist aber nicht mehr so hoch. Der ist hure grusig. Das sind vielleicht sieben Blöcke. Ja, man könnte es auch raus machen. Da wär's verdammt geil ausgesehen, wenn Drei wir's Blöcke. Drei Blöcke nach Richtung Heim. Also die Seite da. Da sind so etwa drei Blöcke. Da wäre im Fall hure geil ausgesehen, wenn wir den Geil. Ganzen Berg würden so oben am Berg wieder rausbauen. Aber ja, wenn wir alles Glas machen. Da ist ja da ein Loch. Oder, da What the weisst fuck, da ist schon fertig. Da könnte man vielleicht auch etwas machen. Du weißt schon, dass da gerade die Mauer schon fertig ist. Was für ein Loch. Loch Ness. Ja, genau. Da ein Riesenloch. Da ist die Mauer fertig. Also da hinten dran gehst du schon raus. Also, so ziemlich. Okay, da geht's schon eins weiter hinten. Wie wollen wir da jetzt machen? Ja, wo tun wir jetzt bauen? Ja, schau dir's an, Mann. Da ist einfach fertig. Wenn wir Glas machen aussen. Aber dann sieht's wieder künstlich aus, weißt du, wenn alles Glas ist. Ja. Sorry, da hinten ist ein verdammter Block. Ja, Mit voll. dem ersten unsinnigen Ding. Ah, es sieht verdammt künstlich aus, voll. Ich geh mal gerade. Ah nein, es ist Nacht, ich geh nicht raus. Nein, komm, mach da jetzt weiter. Du kannst ja da. Wir Soll können ich jetzt abbauen? Da hinten, auf dieser Seite, auf dieser Seite, auf dieser Seite. Ah. Da geht's sicher tiefer in den Berg. Was machst du? Abbauen. Hä? Hat's da nichts mehr? Ich sehe. What the fuck, was machst du? Hat's Da hinten? da nichts mehr? Ah, jetzt, what the hell? Doch, das ist gut in die Richtung, ja. Bei mir jetzt einfach irgendwie. Also da hat's noch etwas. Ja, Clay oder so. Ich glaube schon, dass da noch irgendetwas hinter dran ist. Gerade wenn man mal bis irgendwo ein Ausgang kommt. Ja, ich glaube, dann müssen wir fast die ganze Wand aus Glas machen, weil sonst. Hey, der schwimmt immer noch dort unten, der komische Spasti. Nein, einfach eine Spur würde ich machen. Ich würde sagen, wir machen die äußerste Wand einfach aus Glas, weil sonst ist es so klein. Weißt du, dass wir gar nicht raus können gehen, sonst. Aber machen wir es schon drei hoch, das Ganze. Ja, sicher. Also, ich würde sagen, wir gehen noch viel weiter raus. Also, mindestens. Also, ja. Das ist ja Nein, jetzt. der Raum. Nicht, Ja, sicher der Raum. Ja, sicher. nicht. Das ist aber nicht wichtig im Moment. Aber schau dir's an, der Boden hört einfach auf. Wie breit wollen wir es machen? Ja, das ist. Es muss eben symmetrisch sein, du darfst es nicht zu breit machen. Ja, du mit deinen Fackeln. Ja, in your ass. Das sieht mir gut aus. Nein, ich meine nicht wegen der Fackel, ich meine, dass es auf beiden Seiten gleich breit ist. Hey, geht doch nicht so weit raus, verdammt. Es langt. Pause, da ist rein, das ist ja, geht die Eben. Berge rein. Sag ich ja. Aber du musst dir jetzt vorstellen, Ja. der geht da nur bis da raus. Sagen wir, wenn wir da einen Mauer machen, wenn wir da so ein Ding machen. Ja, ich weiß nicht, wo du bist. Da, wo es jetzt so Glasabschränkung hat. Kannst du mal Stone holen? Vielleicht. Wo bist Ah ja. Was? du? Stone. Stone. Stone holen. Fuck, hey, der Hey. Part ist vorbei. Dann würde ich sagen, oder fast. Würde ich sagen, ciao zusammen und bis im nächsten Part. Also, ja. Ja, ciao zusammen. Wolltest du auch noch etwas sagen? Ja, voll. Wir haben noch 10 Ciao. Sekunden. Ja, voll. Ciao. Ciao. Ja, ciao. Bis zum nächsten Part.